Willkommen zu einer neuen Ausgabe von Deutschland sucht den Superschnarcher. Wir suchen das absolute Supertalent in Sachen Schnarchen. Nur einer kann gewinnen und die Schnarchkrone bekommen. Und da ich ja so ähnlich aussehe wie Thomas Gottschalk, beziehungsweise Thomas Gottschalk sieht so aus wie ich, wir suchen den Superschnarcher. Das heißt, wer beste schnarchen kann. Und da muss jetzt mal hier reinschnarchen. Mal so. Also er kommt schon in die engere Auswahl. Ja, also unsere Jury sagt, was willst du werden? Macht besser Heavy Metal. Schönen Tag wünsche ich euch. Internet, ne? Ja, haben wir auch. Geht doch mal, wir suchen den Superschnarcher. Aha. Und wenn Sie einmal so machen würden, vielleicht kommen Sie da. Das hört sich wunderbar an. Ich glaube, die Jury, wir hatten vorhin noch zwei andere, aber machen Sie noch mal so einen Ton. Super. Klare Gewinnerin. Sie ist Deutschlands beste schnarchende Taxifahrerin. Schnarcher TV.